Ja, und wir wollen über die Vorschläge, den Plan Selenskys noch genauer sprechen. Roland Carter, General AD hier im Studio. Herzlich willkommen. Guten Tag auch, Bill. Also die Einladung in die NATO, das hat Selenskyj jetzt immer wieder gesagt, ist für ihn sozusagen ein Fundament für den Frieden. Nun weiß man ja, dass Moskaus Kriegsziel ist, unter anderem eben einen neutralen Status der Ukraine für immer festzumachen. Also wie realistisch ist das? Er hat ja diese Forderung Aufnahme in die NATO an erster Stelle genannt. Und sie ist in seinem 5-Punkte-Plan ganz oben. Wenngleich er das bei seiner Rede im Parlament ein wenig konditioniert hat und gesagt hat, wir reden da eher von morgen. Und das halte ich auch für eher realistisch. Denn im Augenblick würde ja die Mitgliedschaft in der NATO das unmittelbare Eingreifen der NATO bedeuten nach Artikel 5 der Beistandspflicht. Ich halte insgesamt den ganzen sogenannten Siegesplan, und ich störe mich ehrlich gesagt schon an dem Begriff, der für mich eher zuspitzt, denn ein wenig glättet, für, ich sag's mal, realitätsfern. Denn die vollständige Wiederherstellung der Souveränität und territorialen Integrität ist richtig, aber in den Grenzen von 1991 halte ich zum derzeitigen Zeitpunkt angesichts der militärischen Lage für realitätsfern. 91 muss man erklären, da gehört die Krim eben noch dazu. Ne? Da gehört die Krim noch dazu, natürlich. Ja, das ist der besondere Punkt an der Geschichte. Und das Zweite ist, er fordert natürlich den Rückzug der russischen Streitkräfte auf diese Linie und will das erreichen durch Sicherheitsgarantien. Und da sind wir wieder beim NATO-Beitritt. Ganz wesentliche Faktoren sind aber auch die Freigabe weitreichender Waffen und zunehmend die Forderung nach mehr Flugabwehr und vor allen Dingen Flugabwehr von NATO-Territorium aus. Und ich befürchte mal, dass dieser Weg zu weit geht. Ich glaube einfach angesichts der doch prekären militärischen Lage jetzt mit der Weisung, Kupiansk zu räumen, zeigt, die Russen sind im Vormarsch. So traurig das auch ist für die Ukraine und so realistisch man das sehen muss, auf der gesamten Breite der Front. Ob das in Saporischschja im Süden ist, ob das Wuhledar ist, das gefallen ist, ob das die Vororte von Pokrov sind, ob das letztendlich jetzt Kupiansk ist oder auch die Lage selbst in Kursk. Ich halte sie für äußerst kritisch.